Heute zeigen wir euch, wie wir unsere Fassadenverkleidung anbringen. Was ist wichtig für die Unterkonstruktion, welche Schienen verwenden wir und wie macht man vernünftige Abschlüsse. All das zeigen wir euch in diesem Video. Let's go! Ja, moin und herzlich willkommen bei Planeo. Ich bin der André und wir sind hier heute draußen, denn wir wollen hier uns mal um die Fassade kümmern. Man sieht hier hinten so ein bisschen, wir haben da so eine kleine Ecke, wo eine Akustikpaneele für draußen dran ist. Die werden wir entfernen und dann werden wir uns dem annehmen und die ganze Wand und die Ecke mit unserer Fassadenverkleidung von Linea, Kollektion Linea, wieder neu bestücken. Haben wir zwei verschiedene Optionen, entweder mit vier Stripes oder mit 2. Könnt ihr euch nachher aussuchen, einfach mal bei uns im Shop gucken. Auf jeden Fall ein sehr schönes Produkt. Ist auch eine Hohlkammer, generell wie bei Fassadenprofilen, das bei uns auch so üblich ist WPC. Und dann nachher aber nochmal extra ummantelt, also sprich eine Coex ummantelte Fassadenpaneele. Ist richtig robust, richtig schön durch die extra Ummantelung, 100% Kunststoff. Habt ihr halt einen maximalen Schutz gegen Feuchtigkeit, gegen Frost und auch wesentlich UV-beständiger als normales rohes WPC. Ne? Deswegen, ja, ich würde sagen, wir fangen jetzt gleich erstmal an. Ich habe heute ein bisschen Hilfe dabei. Mein lieber Kollege, der Andreas, ist auch dabei. Dann alleine schaffe ich das nicht. Jones hat Urlaub, Joseph hat keinen Bock. Er sagt immer, er muss filmen. Deswegen ist der Andreas da, der kann das auch alles wunderbar. Da werden wir gleich erstmal anfangen, dass wir hier die Unterkonstruktion dran machen. Und dann ja, gehen wir Stück für Stück weiter. Wir erklären euch natürlich, worauf ihr zu achten habt. Und jo, viel Spaß beim Zuschauen. Auf geht's. Andreas, was machen wir jetzt? Ja, zum Thema Unterkonstruktion. Ihr könnt 3 verschiedene Sachen nehmen. Entweder nehmt ihr Holz. Machen manche ganz gerne. Oder Aluminium. Ist natürlich so ein bisschen Premium, sage ich mal, weil da passiert nachher gar nichts. Ich hab's gefangen. Sehr gut. Beim Alu passiert halt nachher dann ja quasi gar nichts mehr. Ne? Das ist unempfindlich gegen Feuchtigkeit, Frost. So. Da habt ihr wirklich die maximale Haltbarkeit. Hier werden wir aber WPC nehmen. Wir haben bis jetzt immer nur Alu verbaut. Ich möchte euch auch gerne mal ein bisschen WPC zeigen, denn das geht auch. WPC ist, ich sag mal, so ein bisschen der große Bruder vom Holz. Ist halt nicht so feuchtigkeitsempfindlich, eigentlich so gut wie gar nicht. Auch wenn hier zwar Holzfasern ein bisschen mit drin sind, trotzdem ist es sehr witterungsbeständig. Und auch für diese Fassade sehr, sehr gut. Ne? Warum nimmt man jetzt meistens auch noch Alu? Alu arbeitet nicht so viel. Bei WPC ist es so ein bisschen, dass es mehr auf Temperatur reagiert, es dehnt sich ein bisschen mehr aus. Aber das ist jetzt hier auch im überdachten Sinne gar nicht so schlimm. Wenn ihr eine Fassade habt, wo vielleicht richtig die Sonne drauf ballert, dann würde ich mir vielleicht überlegen, dass ihr doch lieber zu Aluminium geht. Das ist einfach noch mal ein bisschen sicherer. Funktioniert auch mit WPC. Ja, ansonsten ist auch eine Hohlkammer. Da wir hier die Fassade nachher vertikal anbringen werden, müssen wir natürlich unsere Unterkonstruktion jetzt horizontal anbringen. Hier bei uns ist jetzt eine WDVS-Fassade. Ich hätte eventuell jetzt hier oben oder halt unten, das wäre egal, hätte ich eventuell solche fetten Mauerwerksdübel noch genommen, wo ich die ganze Fassade einmal dran aufhänge, damit das wirklich fest ist. Aber Andreas kennt sich da sehr gut aus. Ach, hier guck, solche Dinger zum Beispiel, die gehen dann nachher bis nach hinten durch und dann ist das einmal richtig im Mauerwerk verankert. Müsst ihr bei euch selber entscheiden. Generell sagt der Hersteller schon, immer im Mauerwerk verankern, damit halt die Fassade nicht einfach abfällt oder runterrutscht oder sonst was. Hier werden wir es jetzt nur in der Fassade machen, der Bauherr selber auch. Sagt, das würde ihm auch reichen. Und das sind dann nachher hier nur solche WDVS-Dübel. Danke, Andreas. Das sind solche Dämmstoffdübel mit einem richtig fetten Gewinde. Die werden hier dann reingebohrt, direkt in die Fassade. Daran wird nachher die Unterkonstruktion aufgehängt und dann ist das fest, sagen die anderen. Deswegen, genau, werden wir es jetzt hier erstmal so machen. Wenn ihr natürlich jetzt bei euch Mauerwerk habt oder geputzt habt oder wie auch immer, dann müsst ihr euch da dann den richtigen Dübel bei raussuchen. Hier werden wir es auch so machen, dass wir nicht hier oben drauf schrauben, dass die Schraube nachher so sitzt, sondern wir werden das von oben vorbohren, dass die Schraube am Ende hier drinne sitzt. Und dann drückt sie auch richtig schön ran. Was man natürlich auch machen kann, finde ich persönlich aber ein bisschen zu wenig Futter hier vom Träger, dass man sich das hier vorbohrt. Genau in der Mitte, müsst ihr aber auch schön gerade bohren und dass man dann hier das quasi schraubt. Dann hat man gleiche Lastverteilung und so weiter. Aber bei diesen Profilen, die sind sehr stabil, überhaupt kein Problem, wenn wir das vorbohren und dann von innen festmachen. Viel zu lange gequatscht. Ich würde sagen, wir fangen langsam mal an. Andreas ist schon halb fertig. Wir werden jetzt erstmal im Losgehen. Schon mal für die Ecke da hinten die erste Unterkonstruktion abschneiden und dann sehen wir uns gleich wieder.
Ja, wir werden das erste Stück jetzt zuschneiden. Ist bei WPC natürlich ganz praktisch, weil das kann man wie Holz sägen. Das heißt, entweder mit der Kappsäge, könnt eine Feinsäge, eine Handsäge nehmen. Ich werde es hier mit einer Stichsäge machen, ein grobes Blatt drauf und dann, ja, ist das ja kein Hexenwerk, ne? Länge anzeichnen, absägen, fertig. So, 1,30 Meter werde ich hier jetzt nehmen. So. Alles klar, das erste Stück. Ja, die erste Unterkonstruktion haben wir jetzt ja abgeschnitten, 1,30. Passt hier auch mit der Ecke nachher ganz gut. Hier kommt ja noch eine quer wieder ran. Hier vorne, das müsst ihr bei euch dann nachher sehen, hier wird ein Außenwinkel drankommen, den zeige ich euch noch. Deswegen bleibe ich hier extra weit davon ab, weil wir hier in der Leibung nachher nichts machen. Der Winkel wird hier auf der Fassade sitzen und dann hier bündig mit der Leibung abschließen. Das Ding ist nur, der Winkel ist normalerweise nicht dafür gedacht. Der ist auch dafür gedacht, dass in der Leibung eine Fassade kommt. Normalerweise würdet ihr das bei euch so machen, dass es bis vorne hinzieht zur Ecke und die hier kommt, dann halt auch noch mal bis zur Ecke oder eigentlich bis hier vorne. Ne? Also, dass ihr wirklich eine saubere Außenecke mit der UK habt, weil ihr genau auf der Ecke nachher den Winkel setzt für die Außenecke. Aber hier müssen wir es jetzt so machen. Warum, seht ihr dann später im Video. Auf jeden Fall, wir bleiben jetzt hier so ungefähr 5 cm von weg. Die Holzunterkonstruktion nehmen wir gleich weg. Und dann ist es hier so bei dieser Fassade, dass der maximale Abstand von Trägerlatte zu Trägerlatte maximal 50 cm sein darf. Das werden wir uns jetzt gleich einmal ausrechnen. Wir werden unten ein bisschen Platz lassen von Andreas, was machen wir? 20? 20 auf 15 oder so, mal gucken. Und dann teilen wir das auf, dass wir ungefähr bei 50 bleiben. Wenn es dann mal 52 ist oder 55, wird es der Fassade auch nicht schaden. Das wollte ich. Dankeschön, Andreas. Deswegen habe ich ihn dabei. Genau wegen solchen Sachen. Also das wird der Fassade auch nicht schaden. Aber seht zu, dass ihr so ungefähr bei 50 seid. Ja, wir haben hier eine Gesamthöhe von 2,62 Meter, ja, knapp 2,62 Meter. Hier oben nehmen wir die alten Löcher wieder. Da sind wir dann von oben bei 13. Das ist okay. Hier unten werden wir auch die Löcher wieder nehmen, die da vorher waren. Dann müssen wir nicht extra in die Dämmung nochmal wieder neue Löcher machen. Und dann haben wir hier gleich noch einen Zwischenraum von 2,26 Meter. Den teilen wir uns dann nachher noch durch 4 und machen noch die Querbalken. Oh, dann war es eigentlich schon. Zuschneiden, ranschrauben und dann ist die Unterkonstruktion soweit durch. So. Wenn Fachleute das an der Wand schrauben, dann sieht die Schraube so aus. Das ist die neue Schraube, damit kann man um die Ecke schrauben. Ja. Ne, André? Ja. Klaust du schon wieder Werkzeug bei mir? Finger weg! Ich werde jetzt einmal vorbohren. Wir werden bei 1,30 Meter nehmen wir 1, 2, 3 Schrauben. Das reicht dicke. Jetzt werde ich hier einmal möglichst mittig das mit einem 4er vorbohren, 4 mm Bohrer. Die eine könnt ihr immer wieder als Schablone nehmen. Dann braucht ihr nicht immer wieder neu messen. Wenn wir die jetzt haben, dann werden wir noch die Löcher mit so 10, 11 mm vorbohren. Müsst ihr bei euch so wählen, dass halt der Kopf dann da durchpasst. Ne? Ich habe ja jetzt hier eben mit einem 10er vorgebohrt. Das andere ist ein 4er Loch. 10er warum? Damit der Schraubenkopf hier durchpasst. Klar, hätte jetzt hier auch ein 9er oder ein 8er sein können, aber das bisschen Luft macht dann ja nichts, weil wir gleich die Schraube reindrehen und dann soll dieser Kopf hier nachher drauf sitzen und die Unterkonstruktion an die Wand drücken. Achtet dabei, dass ihr bei dem Kopf immer so eine sogenannte Penhead-Schraube, also eine Pfannenkopfschraube nehmt, dass die von unten auch schön flach ist und vernünftig Druck ausüben kann. Also keine Senkkopfschraube oder sowas, sondern immer diese Penhead-Schrauben. Rest macht Andreas.
Ja, wir werden jetzt hier noch mal ein bisschen anders machen. Wir wollten ja eigentlich die alten Löcher wieder nehmen, damit wir nicht neue machen müssen. Ist eigentlich auch schöner. Aber das, was ich nicht gesehen habe, hier zum Beispiel hier oben, das ist ja schon ein halber Krater, der da jetzt als Loch ist. Deswegen werden wir das nachher schön fein säuberlich zumachen und ein bisschen jetzt da drunter gehen und neue Löcher bohren. Da gehen wir uns wenigstens sicher, dass nachher der Dübel auch wirklich stramm da drin sitzt, dass der in der Fassade hält und uns dann nachher nichts runterrutscht. Deswegen, ja, jetzt doch nicht die alten Löcher. Wir lassen hier 2 Luft, Mitte 15. Je nachdem, welchen Dämmstoffdübel ihr nachher nehmt. Wir haben welche von Fischer jetzt. Und da ist es meistens so mit dem 8er vorbohren. Und dann Dübel rein. So, wie gesagt, Penhead-Schraube. Wir haben jetzt hier eine 4,5 x 45. Müsst ihr bei den Dämmstoffdübeln so ein bisschen aufpassen, weil die Dübel geben euch die Länge vor. Es gibt natürlich auch größere Dübel, wo ihr dann auch eine größere Schraube nehmen könnt. Hier wollen wir aber kein tragendes Element erstellen, sondern nur diese Fassade aufhängen. Und das ist ja, hängt ja auch nicht nur an dieser einen Latte, sondern an mehreren. Deswegen, da ist es hier bei uns vollkommen ausreichend. Muss natürlich jetzt hier nicht auf ein Zehntel Millimeter genau, aber natürlich, bevor Andreas hier wieder meckert, machen wir es gleich richtig. Du hast in den Bett hingeschmissen. Aha. Andreas! Endlich mal hat er was gelernt. Ich bitte dich. Wirklich. Glaubst du denn? Feiner Junge, feiner Junge. Das mag ja doof aussehen, aber... Wo ist das Loch? Uiuiui. Das ist ja... Da kannst nachher nicht nur einen Fernseher dran aufhängen. Ja, das ist doch gut. Dann machen wir da jetzt den nächsten ran. Ja. Dankeschön. Oh, der war festgeklebt. Das sage ich auch immer. So, meine lieben Planeo-Freunde, die UK ist dran. Ja, mal eben alles dran geschraubt. Wo ist André? Der ist weg. Demnächst geht's weiter. Ein paar Tage sind verstrichen, es ist schön warm und wir wollen jetzt die Paneele anbringen. Das ist noch das Musterstück. Wir haben diese Optik mit den 4 Streifen, aber in einem gräulichen Ton, seht ihr gleich. Ich will nur mal ganz kurz, bevor wir jetzt anfangen, auf ein paar Dinge noch eingehen. Wir brauchen auf jeden Fall oben mindestens 10 mm Luft, ist vom Hersteller so vorgeschrieben, und unten mindestens 20. Da müsst ihr bei euch gucken, also bitte nicht knirsch irgendwie unten auf den Fußboden stellen, immer mit 20 mm Luft rechnen. Und dann müssen wir ja auch die erste Paneele an 2 Seiten schrauben, damit sie fest ist. Hier ist natürlich ganz klar, hier nehmen wir die vorgefertigten Schraubenschlitze. Und hier ist es normalerweise so, dass man hier in dieser Nut quasi die Schrauben setzt. Wir gucken jetzt gleich mal, ihr könnt euch das aussuchen, wie ihr das bei euch machen wollt. Ob ihr von der Außenecke zur Innenecke arbeiten wollt oder andersrum. Das könnt ihr euch aufteilen, wie ihr das wollt. Wir werden wahrscheinlich hier vorne anfangen, dass wir hier die erste Paneele setzen. Wir werden es auch dann so rum machen. Und der Winkel, der hier nachher rüberkommt und ein bisschen abdeckt, wäre es besser, wenn wir diese Lippe hier vorne so ein bisschen wegschneiden. Weil dann können wir es noch dementsprechend weiter rüberschieben, können hier nachher drinnen verschrauben. Und der Winkel wird das wahrscheinlich sogar abdecken, so dass man hier diese Schraube vielleicht sogar gar nicht sieht. Das gucken wir uns gleich noch mal ganz genau an. Aber das wird jetzt erstmal der erste Schritt sein. Wir werden hier die ersten zuschneiden, werden die schön ausrichten, auch unten hier, dass wir diese 20 mm Luft haben. Hier ist natürlich ein bisschen Pommes, ne, weil hier die ganzen Steine und sowas sind. Aber wir holen uns das Maß von der Terrasse dann nachher rüber. Oben bleiben wir mit 10 mm Abstand, ziehen wir das durch und
Von daher, also erstmal Paneele schneiden. Also wir werden das hier mit dem Laser machen. Ich habe den einfach nur hingestellt hier auf die Terrasse. Kommt ja auch nochmal neu, aber man sieht den noch hier relativ gut. Wir sind jetzt hier bei 9,5. Das heißt, 20 brauchen wir ja von unten Luft. Also gehen wir runter auf 7,5. Da wird hier an dieser Wand bei 7,5 nachher die Paneele sitzen. Das heißt, wir gucken hier auch, dass wir jetzt hier auf 7,5 enden. Damit wir auch umgehend nachher die gleiche Höhe hier zur Terrasse dann haben. Mit den Steinen, klar, muss man jetzt so ein bisschen gucken, ob man sich nachher noch welche holt, dass man das dann da so ein bisschen angleicht. Aber wir können jetzt nicht sagen, ja, wir gehen hier einfach weiter runter und hinten in der Ecke haben wir dann nachher so einen Versatz drin. Das wird nicht gut aussehen. Deswegen müssen wir hier auch auf 7,5 das machen. So, bis dahin sind 110. Unterkante sind 75,5. Jetzt sollen wir oben aber ja auch 1 cm Luft lassen. Das heißt 74,5. 110 plus 74,5. Jones? Also 110 plus 74,5, das sind Alles klar. 184. So, 184,5. Dann schneiden wir jetzt, ist das richtig? Ja, ne? 184,5. Wir haben ein Deckmaß bei den Paneelen von 18,3. Richtig? Das heißt, wir können jetzt hier bei unserer Breite 1,83 machen wir 9 Stück. 10 Stück wären wir hier bei 1,83, dann kommen wir schon hier hoch. Also machen wir 9. 9 Stück von 1 Meter. Genau, 84,5. Du denkst, ich höre dir die ganze Zeit zu, tue ich aber nicht. Ja, ich habe mir jetzt hier noch so einen kleinen Anschlag gebaut. Dann können wir da immer das schön gegenschieben, die Paneele, und haben immer genau die gleiche Länge. So, wir können jetzt mal eben einmal probieren. Zack. So sieht das dann aus. Schön. So, wir werden jetzt die erste Paneele hier vorne anbringen, oben mit einem Zentimeter Luft. Da ist es ganz praktisch, dass 3 Zollstocklamellen quasi so gut wie genau 10 mm sind. Das heißt, daran halten wir uns immer fest. Für die Schrauben hier, die erste Schraube, die reinkommt, oben, die könnt ihr ziemlich fest anballern. Also, dass sie schön fest ist, die Paneele hält. Die nächsten Schrauben, die ihr dann nehmt, nur handfest machen. Die sollen nicht die Paneele komplett fest an die UK drücken, sondern sie nur festhalten. Warum nur handfest? Damit die Paneele selber, die hier oben fest ist und arbeitet nach unten, dass sie sich da ausdehnen kann. Wenn ihr die Schrauben alle festballert, dann wird die halt komplett festgehalten und dann kann es eventuell zu kleinen Stauchungen kommen. Das will man halt nicht. Deswegen die obere fest und die anderen nur, ja, handfest heißt es. Ne? Also beim Akkuschrauber, je nach Größe vom Akkuschrauber, vielleicht nur Stufe 3 oder so nehmen, dass ihr das dann nachher nicht zu fest habt. So, das heißt, das erste werden wir uns jetzt hier in Waage ausrichten. Meine Güte, wir hatten das hier gemauert. Es ist ja einfach mal 3 cm schief. Die Wand ist jetzt hier nicht ganz gerade, die Paneele ist gerade ausgerichtet, die Wand ist schief. Wir werden das jetzt hier trotzdem so gerade anbringen. Und dann kommt ja nachher hier noch dieser Abschlusswinkel drauf. Der geht dann bis hier hinten und dann kann man vielleicht die Ecke nachher noch ein bisschen streichen, wieder in diesem Grau, damit es nicht so auffällt. Aber ja, ich werde jetzt nicht die Paneele schräg machen, nur weil die Wand schräg ist, weil dann haben wir ja nachher die ganze Wand mit den Streifen schräg. Sieht nicht so schön aus. Deswegen, wir bleiben hier gerade. So, den machen wir dann noch mal eben so runter. Jetzt könnte Jones da oben die erste Schraube rein wämsen. Okay, dann nimmst du die zweite. Das ist natürlich jetzt Pommes. Oh, ganz durchgedrückt. Alter Falter, der knittert ja gar nicht. Nee, lass schön auf 1. Das wäre Du gerade klar. müsstest es auf 0,5 machen. So, da die nächste. Jones. Ich meine, wir haben zwar genug,
So. Ja, und so machen wir es alle fest. Haben wir farbige Schrauben müssen dabei sein. Darf man nicht mehr sagen. Wie heißen das dann? Bunt? Schrauben auf Color. Wir müssen hier noch Schrauben auf Color haben. Ich guck mal eben. Erste müssen wir natürlich hier jetzt auch noch festmachen. Wird immer in der Fuge hier, in der Nut gemacht. Und ihr könnt dazu auch die farbig Schrauben auf Color bei uns bestellen, dass die nachher von vorne dann auch möglichst verschwinden und unsichtbar sind, weil sie die gleiche Farbe haben wie die Paneele. Ja, wir haben jetzt gerade noch gemerkt, hier ist ein Gefälle drin. Es wird natürlich jetzt blöd aussehen, wenn wir die jetzt einfach gerade machen und hier hinten so ein luftiger Keil entsteht. Deswegen müssen wir hier die ganzen Köpfe halt auch leicht schräg machen. Man sieht das auch ganz gut mit dem Winkel. Hier liegt der jetzt an und hier haben wir jetzt 2 mm knapp. Müssen wir jetzt alle ein bisschen schräg schneiden. Aber ist auch kein Problem, kriegen wir auch hin, dauert nur ein bisschen länger. Hascht. So, 184,5. Und hier 84,7. So, jetzt kommt hier noch dieses Eckstück. Wir messen dann einmal hier von der Kante quasi bis zur Außenwand. Da lassen wir aber ein bisschen Luft, weil es kommt ja nachher noch die Abdeckschiene drauf. Die deckt um die 3 cm ungefähr ab. Also haben wir noch viel Platz. Gesamtlänge gerade ab. 186,6. 13,7. Jetzt müssen wir mit der Säge erstmal den Winkel beibehalten. So, das ist jetzt die Kante, die dann unter der Fensterbank sein wird. 5,3 aber. So. Und jetzt schneiden wir noch die Gesamtlänge einmal noch bis zur Decke. So, wir haben jetzt hier noch einen Streifen von knapp 15,5. Hier kommt ja noch die Paneele vor und trägt ja noch mal knapp 3 cm wieder auf. Das heißt, wir haben hier auf jeden Fall genug Platz. Diese Kante hier, das hier, diese Kante da, die müssen wir ja annehmen. Das andere steckt ja hier nachher in dem Paneel. Das heißt, von hier aus würde ich jetzt 15 nehmen. Ach, guck mal, hier sind wir genau hier an dieser Kante. Das passt sogar richtig gut, dann können wir nämlich hier noch schrauben. Wunderbar, dann schneiden wir ihn jetzt genau hier ab und dann war es das. Ja, wir werden das jetzt bei dieser Wand so machen, dass wir uns hier genau die Mitte ausmessen von der Terrassentür, damit wir nachher mit dem Rhombusprofil quasi links und rechts genau den gleichen Abstand haben, damit das ja schön sauber aussieht. Wir können jetzt nachher nicht hier die erste Paneele ranmachen und nach links und rechts weg arbeiten. Das funktioniert ja nicht, weil wir die ja schrauben müssen. Deswegen, wir messen uns jetzt nur die Mitte aus und messen uns das dann rüber, womit wir links anfangen müssen. Ob das ein ganzer ist oder ein halber oder wie auch immer. Wir müssen measuren. I measure. From this.
Ja, wir haben uns jetzt eben gerade die Mitte ausgemessen. Jetzt wissen wir ja, ein Deckenmaß ist 18,3, also 10 Paneele, wenn 1,83 Meter. Da, 1,83, genau bis an diese Kante, 83. Dann kommen wir irgendwo bis nach hier. Die Hälfte von 1,83 sind 91,5. Habe ich mir jetzt hier nochmal eben Strich gemacht, einfach um das schneller aufzuteilen. Und das ist jetzt noch der Rest, der hier überbleibt. Das heißt 18,3, hier kommt nochmal eine Paneele. Und dann werden wir hier nachher so ein Stückchen von 10, 11, 12 irgendwo, werden wir dann da einstückeln müssen. Da wir aber ja das letzte Stück so oder so schrauben müssen, werden wir gleich mit einer ganzen anfangen. Und die werden wir dann genau nach diesem hier ausrichten. 18,3, diese erste Paneele, die werden wir gleich hinmachen. Die andere brauchen wir dann nur reinstülpen und hier hinten festschrauben. Genau, hier 18,3. Das heißt, die nächste geht dann bis nach hier. Und dann brauchen wir hier für den Start 12 wäre jetzt ganz stramm dran. Wir brauchen aber ein bisschen Luft. Ich werde auf 11,5 gehen. So viel arbeitet die Paneele nicht. Das heißt, einen halben Zentimeter Luft, das sollte schon sein. Und jo, also 11,5 Breite. Und los. So, den so. Noch höher? Ja. Noch mehr? Ja, hier haben wir jetzt noch so eine TV-Halterung, die sparen wir so ein bisschen aus. Wir werden hier so einen kleinen Schnitt machen. Ich werde das auf 45 Grad schneiden, damit das nachher auf der Fläche nicht so auffällt. Hängt zwar sowieso der Fernseher vor, aber genau, werden wir gleich mit der Kappsäge einen schönen Schnitt machen und das auskleben. Hier muss ein bisschen was ausklinken noch. Andreas ist da. Jetzt kann der da wieder Kaffee trinken. Wir können arbeiten. Jetzt müssen wir noch hier die Steckdose ausklinken. Wir haben da kein festes Maß, was uns da vorgegeben ist. Da halten wir die hier dann so ran und zeichnen die an, klinken die aus. Also ich werde es jetzt erstmal so gerade ausklinken. Ja, klingt mal gerade aus. Und dann gucken wir gleich mal, wie das aussieht. So, wa? Jetzt kommen hier noch 2 Lampen hin. Ja, wir müssen jetzt hier noch einmal auf der rechten Seite, wo das Kabel genau rauskommt, damit wir es dann links genauso übertragen können, damit es schön einheitlich in der Höhe ist. So, jetzt brauchen wir nur den Bohrer von Andreas und dann sind wir glücklich. Ist das das Alu von der Leiter gewesen, warum das so schwer geht? Ja. Oh, das passt genau durchs Loch.
Ja, wir machen jetzt noch hier die Winkelschienen dran. Vielleicht nicht wundern im Video, was das hier ein bisschen anders aussieht. Wir haben nämlich in der Zwischenzeit noch eben die Terrasse reingelegt. Aber ja, letzter Schritt ist jetzt hier, die Winkelschienen rumzuschneiden. Ich musste das jetzt hier abschneiden. Erst waren hier nochmal andere Winkel geplant. Jetzt im Nachhinein nehmen wir doch diese Schienen. Was aber schwierig ist, weil dann hätten wir sie auch vorher mit anbringen müssen. Weil jetzt ist die UK mit der Schraube im Weg und das ist halt ein bisschen blöd. Deswegen musste ich jetzt diesen Schenkel hier ein bisschen abschneiden, damit wir das draufgeschoben kriegen. Und dann wird das mit passenden Schrauben in der passenden Farbe von vorne werden die sichtbar verschraubt. Ja, wir hatten ja diese Paneele eigentlich richtig zugeschnitten. Jetzt kommen aber doch andere Schienen hier drauf. Ist aber halb so wild. Jetzt habe ich hier so eine einzelne Leiste und dann kommt die da noch mal wieder ran. Ja, wenn dann am Ende dann hier die Schienen rankommen, dann haben wir auf jeden Fall die gleiche Optik links und rechts. Jetzt halten wir die obere Schiene schon mal ran. Werden dann aber erstmal die seitliche hier anzeichnen und entsprechend kürzen. Hier unten müssen wir das so ein bisschen ausklinken. Schiene am besten ranhalten, so wie ich das hier auch mache, anzeichnen und dann mit einer Säge ausklinken. Da soll der aufhören. Das heißt, wir müssen eben da ausklinken. Der eine da und der andere da. So. Bis nach hier vorne ist das dann ja logischerweise, ne? Ja, okay. Ja, die erste Schiene sieht soweit gut aus. Jones wird das jetzt einmal so aufteilen, dass wir so ungefähr alle 50 dann eine Schraube haben. Das bohrt er sich vor und dann setzt er die Schraube rein und dann sieht das gut aus. Ich werde jetzt schon mal links und rechts die beiden Schienen zuschneiden und oben das kleine Reststück. Ja, und dann ist das eigentlich schon fertig. Sehr gut. Ja, ein paar Tage sind vergangen. Wir sind hier nochmal wieder hergefahren, weil der Kunde dann soweit noch die Lampen angebracht hat, hier ein bisschen Tisch aufgestellt hat. Und wenn man jetzt so das Endergebnis sieht, muss man wirklich sagen, das sieht wirklich klasse aus. Neue Terrassendiele in Kombination auch mit der Fassade. Sieht das wirklich sehr, sehr stimmig aus. Abschlussschiene, sieht alles gut aus. Kann sich sehen lassen. Bestellt euch mal ein paar Muster. Guckt euch das mal bei euch zu Hause an. Fassade und Terrasse, wie gesagt, auch vom gleichen Hersteller. Könnt genau die gleiche Farbe an der Wand haben, wie ihr auch auf der Terrasse haben wollt zum Beispiel. Ne? Und der große Vorteil natürlich auch von dieser Diele, die ja die Eigenschaften einer Massivdiele hat, aber doch leichter ist durch dieses leichte Hohlkammerprofil. Also wirklich gut, schöne Sache. Von daher viel Spaß beim selber aussuchen und umsetzen und dann bis zum nächsten Mal. Ciao.